Der Charlie sagt ganz offen vor die Leit, dass er schuld is an derer Glasschärm in der Wasserflaschen. Und sei Bruder zieht nachher sei Kindigung wieder zurück. Tina und die preußische Standlfrau kaufen sich aus Versehen alle zwo den gleichen Fetzen zum Anziehen. Oan davon tauschen s' danach wieder um. Der Wirt möcht den preußischen Autodieb jetzt aa als Zimmermadel einsetzen. Aber dem is des zwider. Und drum warten s' damit, bis er zum Lehrbuam werd. Sarah geit der Maya Standeln zum Aufeinanderlegen, dass sie sich besser beim Mathe-Lernen zusammenreißt. Aber des hilft nix, weil sie's übertreibt. Mit Mühe und Not kann der Michi en Sascha schließlich doch noch dazu bringen, dass er sich e schöne Verzierung für e Radl ausdenkt. D'Rosi gibt offen zu, dass des net gehalten hat, was vor der Wahl versprochen hat, nämlich, dass die Umleitung wieder aus Lansing außi bringt.